Nun ein kurzes Gedicht, vielmehr eine Reise und Hits von einem fernen Strand meines Lebens für einen Strand eures Lebens. Ich laufe über ein Muschelteppich mit einer sanften Meeresprise in der Nase. Ein Marienkäfer fliegt über meine Füße. Im Schatten der Häuser wendet, schläft eine Katze leise schnurren. Vielen Dank.